Schuhe an! Sie hatten nur noch Schuhe an! Sie hatten nur noch Schuhe an! Hey, hey, hey! Nur noch die Schuhe an! Und danach waren wir zusammen! Dankeschön, Berkheim! Wisst ihr, warum er es aber so gerne macht? Da ärgere ich immer DJ Ötzi mit, der kommt gar nicht erst hoch. Da ist der Vorteil, ne? Das ist der Vorteil, wenn er noch ein bisschen dünner ist. Aber dafür kann ich mit beiden Augen durch ein Schlüsselloch gucken, ne? So, habt ihr heute Nachmittag Lust in Berkheim auf einen neuen Song? Okay, wer auf Mallorca war, wird den Song schon gehört haben. Ganz wichtig, gibt es seit gestern überall als Download bei iTunes, bei Musicload. Könnt ihr euch auch irgendwo klauen, keine Ahnung. Und der Song heißt, wir sind jedes Jahr auf Malle, was ist das schön? Ja, und ich sing mal eben ganz kurz vor, ich singe. Wir sind jedes Jahr auf Malle, was ist das schön? Und jetzt ihr! Wir sind jedes Jahr auf Malle, was ist das schön? Und dann, ob du reich bist oder ach, flieg nach Malle, da ist warm. Wir sind jedes Jahr auf Malle. Wir kriegen das Handy jedes Jahr auf Malle!